Hallo, ich bin Anna von Einfach Nähen und in diesem Video zeige ich dir mal, wie du eine seitliche Raffung mit Tunnelzug nähen kannst. Viel Spaß! Raffungen mit Tunnelzug findet man an den unterschiedlichsten Kleidungsstücken, insbesondere an solchen für den Sommer. Vielleicht hast du es ja schon mal gesehen, dass man so einen Ärmel nach oben gerafft hat oder auch bei ärmellosen Sachen, dass oben die Schulter so ein bisschen zusammengekräuselt wird. Es gibt aber auch solche Raffungen mit Tunnelzug, gerne an solchen Shirts wie diesem, an den Seiten. Diese seitlichen Raffungen, die sind immer ganz schön, um das ein oder andere Pölsterchen noch mal ein bisschen zu verstecken, denn durch diese Raffung entstehen vorne ein paar Falten und dadurch gewinnt man bei eigentlich eng anliegenden Oberteilen, gerade in dem Bauchbereich, ein bisschen mehr Weite. Es gibt Schnittmuster, wo solche Raffungen mit Tunnelzug schon enthalten sind. Wenn du aber ein Schnittmuster hast, wo das noch nicht mit drin ist, du es aber gerne ranbringen würdest, dann ist das auch kein Problem. Dann musst du nur daran denken, dass das Schnittteil, was später zusammengerafft werden soll, ein bisschen mehr Stoff hat. Also beispielsweise die Schulter, dass du die etwas breiter ausschneidest, damit man das im Anschluss dann noch wieder zusammenraffen kann. Dieses hier ist jetzt die Schräglage, das ist das Schnittmuster des Monats in meinem Premium-Mitgliederbereich, was du dir dort als Premium-Mitglied kostenlos herunterladen kannst. Und das hat die Besonderheit, dass es einen schrägen Saum hat. Und diesen schrägen Saum, den mache ich mir jetzt zunutze, um an die schräge Seite eine Raffung anzubringen, um aus der Schräglage einen geraden Saum wieder zu machen, der ein bisschen vorne das Bäuchlein kaschiert. Diese Aufnahmen habe ich noch morgens vor dem ersten Frühstück gemacht und Frauen ab einem gewissen Alter kennen das. Morgens rank und schlank und abends sieht man aus, als wäre man im 4. Monat schwanger. Und genau für solche Momente, da freue ich mich dann, wenn ich ein bisschen mehr Weite in meinen Oberteilen vorne am Bauch habe. Deswegen messe ich jetzt erstmal ab, wo ungefähr meine Taille ist und markiere mir das Ganze mit einer Sicherheitsnadel, damit ich weiß, wo mein Tunnelzug in etwa beginnen soll. Jetzt nehme ich mir mein Shirt und lege es einmal so vor mich hin, dass ich auf die linke Stoffseite schauen kann, und zwar auf die Naht, die jetzt gleich einmal zusammengerafft werden soll. Außerdem habe ich mir aus Jersey einen Streifen zurechtgeschnitten, der so lang ist wie der Tunnel und etwa 5 cm breit. Diesen stecke ich jetzt einmal von der rechten Stoffseite mit ein paar Stecknadeln fest. Dabei achte ich darauf, dass der Streifen genau mittig zu der entsprechenden Seitennaht liegt. Die Stecknadeln stecke ich jetzt von der rechten Stoffseite, weil ich jetzt gleich im Anschluss im Nahtschatten dieser Seitennaht nähen möchte. Dafür beginne ich hier oben an meinem Punkt und gehe einmal bis unten an den Saum. Den Nähfuß führe ich jetzt so über den Stoff, dass die Nadel genau auf die Naht trifft. Das nennt man im Nahtschatten nähen und hat den großen Vorteil, dass, obwohl ich hier auf der rechten Stoffseite nähe, man später keine Naht sieht. Auf diese Art und Weise gehe ich jetzt einmal die komplette Naht entlang und fühle mit den Fingern auch immer noch mal zwischendurch, ob unten drunter mein Jersey-Streifen auch noch gerade und faltenfrei liegt, damit ich ihn auch entsprechend gut festnähen kann. Die Naht in der Mitte ist jetzt gesetzt und damit das Ganze ein Tunnel wird, wird jetzt nochmal links und rechts von dieser Naht in einem Abstand von etwa 1 cm eine weitere Naht gesetzt. Genäht wird das Ganze von der linken Seite, jetzt also darauf achten, dass der Unterfaden die richtige Farbe hat, weil man den ja dann später von außen sieht. Und ich orientiere mich hier an der Mittelnaht, die ich links am Nähfuß entlang laufen lasse. Den zweiten Streifen nähe ich jetzt ebenfalls von der linken Seite und diesmal lasse ich die Mittelnaht rechts am Nähfuß entlang laufen. Zum Zusammenraffen mache ich mir jetzt hier aus einem 2 cm breiten Streifen Jersey eine sogenannte Jersey-Nudel. Das heißt, ich ziehe den Streifen ganz weit auseinander, sodass sich der Jersey einmal zusammenrollt. Um die Jersey-Nadel jetzt durch den Tunnel ziehen zu können, habe ich mir hier so eine Schlaufenwendenadel genommen. Die schiebe ich jetzt einmal durch die eine Seite von dem Tunnel von unten nach oben. Da ist so ein kleiner Haken oben dran und da kann ich den Stoff so einmal einhaken und dann ganz bequem von oben nach unten durch diesen kleinen Tunnel hindurchziehen. Danach gehe ich wieder mit der Schlaufenwendenadel von unten nach oben durch den Tunnel, hake die Jersey-Nudel da ein und ziehe sie einmal durch den Tunnel nach unten wieder raus. Links ist jetzt eine Schlaufe entstanden und rechts schauen beide Enden von der Jersey-Nudel einmal raus, sodass ich jetzt das Ganze nach Belieben zusammenraffen kann.
Dafür halte ich jetzt unten einmal an den Enden fest und schiebe den Stoff über die beiden Jersey-Nudeln einmal zusammen, sodass hier eine Raffung entsteht. Das kannst du ganz individuell anpassen, entweder etwas stärker oder etwas weniger stark. Und unten wird dann entweder eine Schleife gemacht, die dann aus dem Kleidungsstück auch sehr schön raushängen kann, oder aber du verknotest das Ganze und schneidest es ganz knapp ab. So sieht dann die Raffung nochmal im Detail von vorne aus. Und hier sieht man jetzt sehr schön, wie aus dem ursprünglich schrägen Saum ein gerader Saum geworden ist mit der Raffung an der Seite, sodass hier diagonal Falten entstehen, die ein bisschen mehr Platz bieten. Ich wünsche dir jetzt ganz viel Spaß beim Nachmachen. Ciao!